Bei der ersten großen Untersuchung beim Frauenarzt hat sich herausgestellt, dass irgendwas nicht passt bei der Sophie. Da ist dann diese Gastroskisis, dieser offene Bauchwanddefekt festgestellt worden. Und dann hat er gesagt, ja, der Primat, er weiß nicht, er kann es absolut nicht sagen, ob er ihn überhaupt davon bringt. Also wir können jederzeit rechnen damit, dass er stirbt. Ich hatte 5 Dünndarmadressien und musste dementsprechend nach natürlicher Geburt sofort operiert werden. Dann war meine Frau von dem Zeitpunkt weg 6 Monate nur beim Sohn unten im Krankenhaus. Und ich bin mit der Rettung ins Krankenhaus gekommen, ich habe einen Notfallkaiserschnitt gehabt und die Sophie ist sofort operiert worden. Nach dieser Operation war ich dann 4 Monate im Spital, wurde dort versorgt, hatte auch parenterale Ernährung. Laut Arzt hat er jetzt noch ca. 20 cm Dünndarm und die Hälfte knapp 50 cm Dickdarm. Halt. Der Kurzdarm ist die Erkrankung, wo der Körper durch den Darm nicht genug Nahrung und genug Kalorien aufnehmen kann. Das kann einerseits sein, weil der Darm wirklich zu kurz ist, weil chirurgisch musste ein Teil eingekürzt werden. Es kann aber auch ein funktioneller Kurzdarm vorliegen. Er bewegt sich nicht gut, er kann den Speisebrei nicht weiter transportieren, er kann aufgrund irgendwelcher morphologischen Veränderungen des Darmes die Nahrung nicht so aufnehmen. Zurzeit gibt es geschätzterweise ca. 500 bis 600 Kurzdarmpatientinnen in Österreich. Ja, also ich habe Bauchschmerzen, der verkrampft da manchmal so richtig. Dann schwindelig, so ich sehe alles verschwommen und so. Ja, schlecht. Und wenn ich was esse, es kommt sofort wieder an. Die Gefahr war eher, dass ich was esse, was ich nicht vertrage und dann dementsprechend länger Durchfall habe oder es mir schlecht geht. Die Einschränkung ist, sie brauchen eine parenterale Ernährung. Oft können wir nicht ein Fertigprodukt verwenden, sondern wir müssen von der Apotheke eine parenterale Ernährung herstellen lassen. Also die Krankheitslast für die Familien ist enorm hoch. Jetzt kommt dazu, dass nochmal eine wirklich komplexe Therapie mit den Kindern durchgeführt werden müssen. Die müssen je nach Schwere des Krankheitsbildes über viele Stunden am Tag, manche auch 24 Stunden am Tag, eine Infusion erhalten. Das ist eine Extremform einer Verantwortung, die diese Eltern haben. Am Anfang hat sie ja 24 Stunden die Infusion gehabt. Da sind wir auch trotzdem, haben wir Ausflüge gemacht. Ein Zaubersaftel trinkst du immer, gell? Zum Frühstück und zum Schnachzessen. Das Therapieziel ist jetzt, von dieser kontinuierlichen Infusion immer weiter wegzukommen. Und das ist ein riesen Qualitätsunterschied in der Lebensqualität der Patienten. Also die Normalisierung, die ist eigentlich erst richtig nach so 2,5 Jahren eingetreten. Die ersten Jahre waren schon nicht einfach. Da war eben zuerst der lange Krankenhausaufenthalt am Anfang und dann immer wieder kürzere Krankenhausaufenthalte. Es wäre halt super gewesen, wenn man da mehr Info bekommen hätte, was einem vom Sozialsystem her zusteht. Weil wenn ich Info bekommen hätte, dass es Familienhospizkarenz gibt zum Beispiel, ja, dann hätte ich mir die genommen. Dann hätte ich mehr für meine Familie da sein können. Also jetzt braucht die Sophie nur in der Nacht noch die Infusion. Vor dem Schlafengehen wird sie angehängt und dann in der Früh machen wir es wieder weg. Und so ist es kontinuierlich jetzt ein bisschen runtergegangen. Jetzt haben wir halt 14 Stunden. Momentan testen wir das, wie er es aushält, dass er nur alle 2 Tage an der Nahrung hängt, dass wir von der Parenteralen ein wenig runterkommen. Und sie bekommt einmal am Tag eine Spritze. Und die kriegt sie jetzt seit 2 Jahren. Und seitdem sie die kriegt, geht sie auch viel besser. Sie wächst ein bisschen mehr und hat mehr Appetit. Also wir haben ja jetzt Therapiemöglichkeiten, wo wir Patienten, die früher ein Leben lang an der parenteralen Ernährung gehangen wären, können wir plötzlich frei machen von der parenteralen Ernährung. Sie hat sich Gott sei Dank gut entwickelt. Wir haben gelernt, mit der Situation gut umzugehen. Wir sind eigentlich mittlerweile fast nicht mehr eingeschränkt.
Man muss eben darauf achten, dass sie eben, immer nach 1-2 Stunden einmal was trinkt, was isst. Und so strukturieren wir auf den Tag, versuchen einfach, dass der Alltag so normal wie möglich ist, obwohl er eben sehr strukturiert auch trotzdem ist. Es gibt gute Tage und es gibt natürlich auch schlechte Tage, aber bei uns überwiegen auf alle Fälle die guten, die überwiegen weitaus und ja, so wollen wir weitergehen.